Das Netzwerk The Best of Vienna präsentiert Wien als eine der schönsten Städte der Welt. Ein multikulturelles, internationales Event, das Menschen vereint. Heute Abend wird The Best of Vienna Fotokalender 2012 im Expert Center in Wien präsentiert. Ein exklusives Event mit exklusiven Teilnehmern. The Best of Vienna is first of all an exclusive network of top professionals, top quality professionals, and it's a startup project. I'm just starting with it now after 2 years of preparation, and it's the very first project of the series of the Best of the World. And tonight we are here with the most interesting people from Vienna that have exhibited their photographs of Vienna, and with so many wonderful guests. So I'm very happy to be here tonight and to show the highlights of Vienna through these beautiful pictures. Well, I'm very surprised because I didn't know about the Expat Center, although I live here a very long time. So I hope it becomes more. I'm very surprised about this event, how great the idea is. And you have a lot of future. I think it's great. Ich bin ein bisschen überrascht, dass so viele Menschen gekommen sind. Es ist kaum Platz, ich kann mich nicht bewegen. Also toll. Es hat wunderschön begonnen und ich hoffe, dass es toll enden wird. A very nice idea, and I believe it has brought all these nice, beautiful photos, and it has brought all those people you meet here, very good friends of us. So it's a very good social event and at the same time very artistic event, and I'm very glad to be here today. Maria bietet so viel Völkerverbindendes, da muss man ganz einfach herkommen. Es sind so viele Nationen heute vertreten. Ich habe so viele Botschafter gesehen, es ist rund um den Erdball, alles hier, und das ist das Schöne, weil alles miteinander verbunden wird. Es ist eine fantastische Stimmung hier, viele Leute, viele Kulturen, Menschen aus verschiedenen Ländern. Die Initiative hier, was Neues zu bringen, neue Wege zu schreiten, finde ich fantastisch. The Best of Vienna ist wirklich ein ideales Netzwerk, eben um wirklich viele Leute auch von auswärts kennenzulernen und natürlich auch Informationen zu geben für Expat-Community, Leute, die sich noch nicht lange in Wien aufhalten, dass die eben auch informiert werden über die besten Hotels, über die besten Events und so weiter und so fort.